сейчас сбылось. Вам предстоит задуть все вот эти вот горячие. Dass ihr mir als Trauzeugin vor euer Hochzeitsfest zugetraut habt. Es hat mir sehr viel Freude gemacht, dass ihr mich ausgewählt habt und ich euch als Erste auf eurer Hochzeit beglückwünschen durfte. Ich habe heute nicht nur das Vergnügen, als Trauzeugin eine Ansprache zu diesem besonderen Fest zu halten, sondern auch noch als Zeugin für ganz andere Begebenheiten auszusagen. Aber keine Sorge, es geht nicht um die schlimmen Details. Die werde ich mir für später aufheben, wenn sich unsere Zungen durch ein paar Gläser Wodka gelockert haben, so wie jetzt. Ich meine das Zeugnis über eine lange, wunderbare Freundschaft mit der Braut meiner besten Freundin und Vertrauten und nach auch mit ihrem Ehemann. Ich kann guten Gewissens bezeugen, dass uns schon eine jahrelange, tiefe, wundervolle Freundschaft verbindet. Und ich kann hoffen, dass diese Freundschaft noch ganz viele Jahre hält. Liebe Delia, du warst mir ja schon immer um ein paar Eigenschaften voraus, um die ich dich immer sehr beneidet habe. Dazu gehört beispielsweise, dass du so gut kochen kannst oder die Organisation immer im Griff hast, wenn es was zu organisieren gibt. Oder was auch typisch Delia ist, diese langen, unbeschreiblich schönen Fingernägel. Und immer die hohen Schuhe am Fuß. Nicht nur im Nachhinein, auch heute noch stellst du immer wieder diesen exzellenten Geschmack unter Beweis, was man unschwer heute an dir feststellen kann. Ein zauberhaftes Kleid, ein makelloses Gesicht, tolle Figur, schöne Haare. Eine wunderschöne Frau, die ab sofort mit dir zusammen gemeinsame Wege geht. Als Trauzeugin kann ich auch nur weitere Zeugnisse ablegen, zum Beispiel über die vielen gemeinsamen Nächte, in denen wir um die Häuser gezogen sind und eine